Hinter jedem Käpt'n mit funkelnden Augen und einem rauschenden Bart steht ne Crew aus sehbärigen Schocken. Ja, sicher. Einige von euch sind so hässlich wie ne Seegurke. Hört auf, ich werd noch ganz rot. Oder sehen mehr aus wie ein Stuhl. Oder ne Garderobe als ein Piraten. Und einige sind nur ein Fisch, dem ich einen Hut aufgesetzt hab. Aber ihr seid die beste Crew, die sich ein Käpt'n wünschen kann. Nicht zu vergessen, Polly. Ich vergesse niemals, niemals vergesse ich Polly. Der schönste Papagei der sieben Weltmeere. Komm her, meine Süße. Wer ist das gefiederte Herz und die Seele unseres Chefes? Bist du das? Bist du das? Ja, das bist du. Ja, das bist du. Das bist ganz bestückt du. Nicht wahr? Das bist du. Das bist du.